Mein Thema heute ist Generationen Hand in Hand. My topic today is generations hand in hand. Kathi und ich haben in den letzten 3 Jahren in Meißen einen Hauskreis geleitet. Kati and I have been, we led a home cell the last few years in our church in Meißen. Kannst noch ein bisschen. Und das war eine Mischung aus allen Generationen. And it was really a mixture out of all generations in our home cell. Da gab es frisch gebackene Rentner und Studenten und Auszubildende. There were people that had just gone into pension, and then there were students and people starting to think about what they want to become. Und alles dazwischen, junge Familien, Ehepaare, Singles. Everything in between, young families, married couples, singles. Und das war total bereichernd, gerade so im Austausch über Themen. It was very enriching, especially when we started talking about different topics together, Wenn wir füreinander gebetet haben when we prayed for each other, oder uns praktisch unterstützt haben. or when we helped each other practically. Und Kathi und ich hatten ja auch das Privileg, hier in der Gemeinde über viele Jahre Kinder- und Jugendarbeit zu leiten. Kati and I really had the privilege of leading the children and youth work of this church in Dresden as well. Und dann mehr und mehr allgemeine Gemeindearbeit tätig zu sein und vor allen Dingen in Meißen für alle Generationen verantwortlich zu sein. And then to go into Meißen, go into a church where we were responsible for more different age groups and the whole church. Und ich kann sagen, unser Herz schlägt wirklich für alle Generationen, vor allem diese miteinander zu connecten. And our heart really beats for every generation and especially to connect the generations with each other. Und die Frage ist, wie können wir gemeinsam Hand in Hand gehen? And the question is, how can we go hand in hand? Und das Erste, was wir anschauen wollen, ist, dass wir in der Gemeinde Gottes alle Generationen finden. And the first point that I want to mention is that in the church of God we must find every generation. Und ich möchte so ein bisschen aufbauen auf dem, was René eben gesagt hat. And I want to build onto what Renee said this Im morning. Alten Testament, 5. Mose 31, 12. In Deuteronomy 31 verse 12 we can read. Ruft alle zusammen, Männer, Frauen, Kinder und auch die Ausländer, die in euren Städten leben. Sie sollen zuhören und lernen, dem Herrn, eurem Gott, mit Ehrfurcht zu begegnen und sich an alle Vorschriften dieses Gesetzes gewissenhaft zu halten. Call them together, men, women, children, and the foreigners living in your towns, so they may hear this book of instruction and learn to fear the Lord your God, and carefully obey all the terms of these instructions. Und dann im Neuen Testament sehen wir genauso alle Generationen in 1. Timotheus 5, Vers 1. And in the New Testament, we also see all the generations in 1 Timothy 5 verse 1. Da spricht Paulus zu dem jungen Gemeindeleiter Timotheus und sagt, wenn du einen Älteren ermahnen musst, dann fahre ihn nicht hart an, sondern rede mit ihm, als wäre er dein Vater. Jüngere ermahne wie Brüder, ältere Frauen wie Mütter und jüngere wie Schwestern mit allem Anstand. If you have to reprimand, never speak harshly to an older man, but appeal to him respectfully as you would to your own father. Talk to younger men as you would to your own brothers. Treat older women as you would your mother, and treat younger women with all purity as you would your own sisters. So, wir sehen Ältere und Jüngere. So we see older people and younger people. Und wir sehen, dass die Familie das Vorbild ist für Gemeindebeziehungen. And we see that the family is the example for the relationships within a church. Und wie sind ideale Familienbeziehungen? And how are ideal relationships in a family? Sie sind vertraut. Pardon? Sie sind vertraut. Man geht vertraut miteinander You trust each other. You're able to trust each Sie other. sind positiv, emotional und mit Wertschätzung. They're positively emotional and with a lot of appreciation. So, und wir gehören alle zur Familie Gottes und da gehören alle Generationen zu. So we all belong to the family of God, and in this family, every generation exists. Und bei Gott sind alle Altersgruppen wichtig und geschätzt. And with God, every generation is important and appreciated. Wer von euch hat graue Haare? Who of you has grey hair? Okay, ich habe einen Vers für euch. Okay, I've got a verse for you. Sprüche 16,31. Das graue Haar ist eine prächtige Krone, auf dem Weg der Gerechtigkeit findet man sie. In Proverbs 16 verse 31, grey hair is a crown of glory. It is gained by living a godly life. Also, keine Sorge vor grauem Haar, ihr seid geadelt. So please don't even worry about grey hair. It means that you are crowned. Aber auch genauso die jungen Leute. And also for the young people.
1. Timotheus 4,12. 1 Timothy 4, verse 12. Da sagt Paulus, niemand, lieber Timotheus, soll dich gering schätzen, weil du jung bist. Sei allen Gläubigen ein Vorbild in dem, was du lehrst, wie du lebst, in Liebe, im Glauben und in der Reinheit. Don't let anyone think less of you because you are young. Be an example to all believers in what you say, in the way you live, in your love, your faith and your purity. Und last but not least, Sprüche 20, 29. And last but not least, Proverbs 20, verse 29. Der Stolz der jungen Männer ist ihre Kraft. The pride of a young man is his strength. Ja, hier, zeig euch was. Look, I'll show you. Und das graue Haar aber schmückt die alten Menschen. The gray hair, the glory of the young is their strength. The gray hair of experience is the splendor of the old. So, jedes Alter ist zu ehren und wertzuschätzen. So we must really honor and appreciate every age. Und es ist so, Gott hat uns in Beziehungen mit verschiedenen Altersgruppen und Generationen gestellt. And God has put us in relationships where we have to do with different age groups and generations. Und jedes Alter hat seine Stärken und wir sollen sie füreinander einsetzen, Hand in Hand. And every age has strengths, and we need to connect the strengths with each other, and this hand in hand. Da ist zum einen die Erfahrung und die Weisheit der Älteren. We have the experience and the wisdom of the elderly people. Wir haben die Energie und Kraft und Mut und die Aktionsfreudigkeit der Jüngeren. And then we have the energy and the strength and the excitement of the young. Die auch manches hinterfragen, was uns hilft, zeitgemäß zu bleiben. They sometimes ask questions about different things, which helps us to stay in the time that we're in. Und wenn diese Kombination zusammenkommt, dann ist das wie Dynamit. And when this combination comes together, then it's like dynamite. Und das Ziel und die Herausforderung ist allerdings jetzt, alle Generationen zu erreichen, And the challenge now is to reach every generation, sie abzuholen und sie miteinander zu verbinden. to pick them up where they are and to combine them together. Und das ist nicht einfach. And that's not easy. Denn oft erreicht man entweder nur Jüngere und dann baut man eine Jugendkirche. Often we reach only young people and then we need a youth church. Und das ist, finde ich, etwas einfacher, als alle zu erreichen. And I think that is actually even easier than reaching everyone. Oder man erreicht mehr die Älteren, was man häufig in traditionellen Gemeinden und Kirchen findet. Or one reaches just elderly people, and this we find in many traditional churches. Aber Gottes Familie ist Familie mit allen Generationen. But God's family is a family with every generation. So, was sind die konkreten Herausforderungen, die wir dabei haben? So what are the actual challenges that we have in trying to do this? Nun, die eigenen Vorlieben und Gewohnheiten und Bedürfnisse der Generation miteinander in Einklang zu bringen. We need to bring your own preferences, habits and needs into harmony with one another. Zum Beispiel der Stil von Gottesdiensten, For example, the style of your services, Musikstil, maybe the music style that you choose, Lautstärke. the volume, how loud is your service? Gibt es irgendeine Gemeinde, die darüber keine Diskussion hat? Do you think there's any church that doesn't cause any discussion? Verschiedene Lebensthemen, die uns beschäftigen. Many topics in life that really bring us to thinking. Yeah. That, Just simple, different things going on in life. yes, thank you. Ja. So, das Zweite ist, die Einstellung zur Verbindlichkeit ist verschieden geworden. Our attitudes towards commitments have become different. Ich meine, ich pauschalisiere jetzt ein bisschen und klar gibt es da jeweils Leute, die das nicht so leben, aber ich pauschalisiere mal. I may be generalizing now a bit. Aber Ältere haben noch oft so eine gewisse Treue zum Dienst. Elderly people have a faithfulness in what they're doing. Jüngere investieren mehr in Projekte. In a ministry, and the young people that like to get involved more in different projects. Ja, die sind zeitlich flexibel. They're more flexible with their time. So, schauen wir mal, wie das mit allem anderen so passt. So we'll just happen to see how it does fit in with everything else that's going Sie on. haben viele Dinge am Start. Dann ist das jetzt und dann ist das und dann ist das. Then lots of things are happening. It's this and this and this.
Könntest du bitte das machen? Could you maybe do this? Ja, aber ich muss jetzt das noch machen. Oh, Ja. but I still need to finish that. So. Okay. Das dritte ist, die Unterschiede der Generationen werden größer, je schneller die gesellschaftliche und technische Entwicklung voranschreitet. Differences between the generations are becoming bigger as while the social and the technical development is going faster. Die Jüngeren haben einen enormen Technikvorsprung. Young people are very advanced when it comes to technical matters. Ja, sie leben multimedial und Multitasking. They're multitasking, multimedia. Aber auch hier pauschalisiere ich, sie sind oftmals etwas unruhiger, unkonzentrierter und unverbindlicher. Now I'm generalizing again, but they're often more unpeaceful or maybe not as well concentrated as the elderly generation and distracted. Yeah. So, wie können wir jetzt diese Unterschiede überbrücken? So now how can we cover these differences and come to one point where we can meet with? Wie können wir jetzt wirklich Hand in Hand zusammengehen und dem Herrn in der Gemeinde dienen? How can we really go hand in hand and serve the Lord together in a church? Ich glaube, wir alle brauchen ein weites Herz. I think we all really need a big, big heart. Die anderen Generationen mit ihrem Bedürfnis und in ihrer Lebensweise zu sehen und wahrzunehmen. So that we are able to see the other generation with with their strengths and also with their weaknesses and to appreciate them. So, ich meine, ihr könnt jetzt für euch entscheiden, wo ihr euch hinpackt, ob jünger oder älter. Wir können ja mal so die Mitte machen bei 40, okay? So now you can decide where you're going to be in the younger or older generation. We're going to say the middle is 40. Oder sagen wir mal, wie ihr euch fühlt vielleicht, keine Ahnung. Or maybe you want to decide by how you feel. Ja. Wie auch immer. Whatever. Ich denke, wir brauchen in unseren Gemeinden zweierlei Dinge. I think in our churches we need two different things. Jede Altersgruppe braucht einen Ort, unter sich zu sein, wie in einer Familie. Every age group needs a place where they can just be by themselves. Ja, die Kinder Like in spielen a family. zusammen, die Teens hängen bei Musik ab und die Eltern quatschen und reden bei einem Kaffee. The children are playing, the teens are enjoying each other, and the parents are having coffee and having a chat. Und genauso brauchen wir auch in der Gemeindefamilie Kindergottesdienst, Jugendgruppe, 20s. In the same way, we need that in a church. Sunday school, the children's ministry, the youth, and then the 20 plus. Für die Erwachsenen und Senioren und 60 plus. And then also for the adults and for the pensioners and 60 plus. Und wie René gesagt hat, ja, so. Du bist immer noch jung, aber mit Plus, jung plus. Like you said, you young, but you're like a Ja. young plus. Und wie René gesagt hat, hier begegnen wir den Generationen entsprechend ihren Interessen und Bedürfnissen und auch altersbedingten Eigenschaften. And in this way, we can really meet the generations with their values, with what they need, and also with the character traits of their generation. Und wie René gelesen hat, ja, Paulus sagt, ich werde dem Griechen ein Griechen, ich werde dem Kind ein Kind, dem Jugendlichen ein Jugendlicher. Like we also read, I want to be a Greek for the Greek, or I want to be a child for the child, or a youth person for the youth. Und dann brauchen wir Zeiten, wo wir uns zusammen begegnen, And then we need times where we come together and meet with each other, wo wir von der Unterschiedlichkeit profitieren, where we can really profit from the way that we are different, wo wir voneinander lernen, wo wir uns gegenseitig unterstützen und einander dienen. where we can learn from each other, support each other, and also serve each other, Das ist wie in einer Familie. just like in a family. Ja? Mein Katin und ich, wir würden nie einen 2-wöchigen Urlaub machen ohne unsere Kinder, es sei denn, es gibt vielleicht einen Babysitter, aber wir würden es eigentlich nicht machen, sondern den Sommerurlaub planen wir mit unseren Kindern. Like Kati and I, we would never think of planning our main summer holiday without our children. That just wouldn't come into the equation. Natürlich, wir fahren als Familie gemeinsam in den Urlaub. Because we are family. Of course, we go away to holiday as a family. Wir essen jeden Tag zusammen am Tisch. We sit at our table and have our meal together as a family. Wir spielen ab und an gemeinsam. We play games together as Wenn a wir family. Familienfeiern haben, dann sind natürlich alle dabei. And when we have family celebrations, then we're all part of it. Wir kaufen ab und an gemeinsam ein. We often go shopping together. Vielleicht jeder was Eigenes, aber wir kaufen trotzdem zusammen Maybe ein. everyone chooses their own thing, but we buy it together. Wir haben unseren Dienst im Haushalt, was wer zu machen hat.
we've got different chores and tasks in the household, what each person has to do. So, jetzt haben wir eine neue Wohnung, jetzt müssen wir neu gucken, wer was macht, wie wir uns da aufteilen. Now we've got a new flat, so we need to see, we need to see who does what. Und genauso ist es in der Gemeinde. Wir brauchen Orte, wo wir uns einander begegnen. And this is exactly the same in the church. We need areas where we can meet each other. Wir haben die Gottesdienste, wo alle zusammenkommen. We have the services where we all come Wir haben die together. Hauskreise. We have the home cells where we all Wir haben come verschiedene Events. And then we've got different events where we see each Wir other. haben Teams, wo wir miteinander dienen. We have teams where we serve together. Vielleicht habt ihr Gemeindecamp oder Hauskreisfreizeiten. Maybe you have a church camp or a home cell weekend away. So, meine Frage ist, habt ihr Events, spezielle Events für spezielle Generationen? So my question is, do you have special events for a certain generation? Und habt ihr gemeinsame Events, wo ihr euch mit den Generationen begegnen könnt? And do you have events that are for everyone where you can meet each other as different generations? So, die Frage ist, warum brauchen wir einander? The question is, why do we actually need each other? Und der Hauptpunkt, den ich heute habe, ist für Jüngerschaft. And the main points that I have today is for discipleship. 2. Timotheus 2, Vers 2, da sagt Paulus, was du von mir gehört hast, das sollst du auch weitergeben an Menschen, die vertrauenswürdig und fähig sind, andere zu leiten. In 2 Timothy 2 verse 2 it says, you have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Das I teach heißt- these truths to other trustworthy people who will be able to pass them on to others. Das heißt, Ältere geben ihre Erfahrung im Glauben und mit Jesus an Jüngere weiter. That means elderly people can give their experience and their conviction about Jesus to the younger ones in the church. Jüngere können von der Lebenserfahrung der Älteren so viel lernen. Young people can really profit from the life experience that elder people have. Und Jüngere können auch aus den Fehlern der Älteren lernen und müssen nicht jeden Fehler selbst nochmal machen. And the young people can also learn out of mistakes of the elderly generation, and they don't have to make these mistakes themselves again. Ältere bejüngern die Jüngeren und fördern sie in geistlicher Mitarbeit und in Leitung. And the elderly people can encourage the younger generation also spiritually and into serving themselves too. Wie sich Paulus in den jungen Timotheus investiert hat, der dann selbst zum Gemeindeleiter wurde. Like Paul, who invested in the young Timothy, who then was a church leader himself. Ich denke, wir sollten junge Leute mehr in unsere Gottesdienste und auch in unsere Gemeinde einbeziehen. I think we need to also let young people participate more in the way we do services. Erstens, damit sie ihre Berufung in Abhängigkeit von Jesus leben können. Firstly, so that they can also live their calling dependent on Jesus. Zweitens, um neue Ideen einzubringen. Secondly, so that they can bring in new ideas. Drittens, um andere junge Leute wieder zu erreichen. And thirdly, so that they will be able to reach other people as well. Und viertens, sie für Mitarbeit und Leitungsaufgaben auszubilden. And the fourth point is to equip them to be able to also come into leadership tasks in the church. Und was wir in vielen Gemeinden haben, ist, dass junge Leute oftmals in der Technik und im Lobpreis schon sehr stark eingebunden sind. Often in different churches, we see that young people are very much involved in the sound ministry and the praise and worship of different churches. Während Corona, ohne unsere jungen Leute hätten wir kein Streaming machen können. Wir wären überfordert gewesen. During the time of Corona, we wouldn't have been able to stream our services without our young people. We would have been absolutely challenged. Ja. Und wisst ihr, das ist super, dass sie da mitmachen. And you know, it's amazing and very good that they are taking part in these areas. Aber ich denke, wir sollten sie auch inhaltlich mehr herausfordern. But we should also challenge them to be more part of the actual content of the service. Das heißt, Gottesdienste zu leiten oder zu moderieren. Maybe also to moderate a service or to even lead a service. Zu predigen. To preach. Kreative Elemente wie Interviews geben oder Anspiele oder was auch immer. To bring in creative moments, maybe a role play. Einfach sie mehr sichtbar werden lassen. Or an interview, so that they will be seen more in our church. Aber gleichzeitig braucht es auch auf der Seite der Jüngeren die Willigkeit zu sagen, yo, ich bin dabei.
At the same time, Yo, we yo. need the willingness of the young people to say, yo, I'm part of it. Ja? Wenn da ist kein Yo, dann ist da No. If there's not a yo, then there's a no. Und ich denke, Jüngere können sich allgemein sehr viel Praktisches von den Älteren abschauen. And I think that young people can also copy and have elderly people as an example in the practical areas as well. Was ganz viele Dienste in der Gemeinde betrifft. Different tasks in the church and different ministry areas. Wir in Meißen, wir hatten ein eigenes Gebäude, da gab es immer handwerklich was zu tun. Das Gleiche haben wir jetzt hier mit dem Gemeindezentrum in Dresden. In Meißen, we had our own building, and so there were different little jobs around the building and on the building that had to be done practically. And now we see the same here in Dresden as well with our new venue that is being built. Das können sein Hauskreisleitung oder Kindergottesdienst oder Lobpreis. Other areas are home cell leadership or Sunday school, children's ministry or praise and worship. Und Jüngere können sich abschauen, hey, wie machen die Älteren das? And the young people can see, oh wow, how are the elderly people doing it? Wiederum können die Älteren von der Technikaffinität der Jüngeren lernen. And in the same way, the elderly people can learn different things from the younger people. Die Jüngeren kommen aus der jetzigen Generation The young people are coming out of this generation. und um die jetzige Generation zu erreichen, brauchen wir die jungen Leute, die unsere Botschaft zeitgemäß verpacken. And to reach this generation, we need people that are able to also bring the message across that it's like one would do in our time and age now. So, die nächste Frage, die ich uns stelle, ist, The next question I want to ask you, wie können sich die Generationen jetzt bewusster begegnen? how can the different generations actually combine? So, stellt euch vor, ihr seid sonntags in einem Gottesdienst bei euch in der Gemeinde. So just imagine you in your church on a Sunday in the Sunday service. Das letzte Lied wird gesungen, das letzte Gebet wird gesprochen The last song is sung and the last prayer is prayed. und dann ist Aufbruchstimmung Then everyone gets up, zu 95%. and most probably 95% of the chance, Sieht man da die 20s stehen und quatschen und reden. you see the 20s, the group of 20s maybe standing there and chatting. Ja, die jungen Familien da, stehen da und tauschen sich aus. The young families maybe Ja. over there and having a good Die chat. Älteren treffen sich hinten und gehen schon los zum Kaffee. The elderlies maybe right near the back and they're already going to have Ja. a cup of coffee. Und das ist ja alles gut. And it's all good. Aber ich denke mir manchmal, dass es bestimmt viele gibt, die sagen, ich komme nie dazu, als Älteren mal mit einem Jüngeren zu reden. But I think that there might be many of you who say, as an elderly person, I actually don't have the chance to speak. I feel like I don't have the chance to speak to Und die someone from the Jüngeren young sagen das generation. Gefühl, da ist gar kein Älterer, der sich für mich interessiert. And the young people have the feeling that there is no elderly person that's actually interested. Und in alle them. Generationen bekommen vielleicht so das Gefühl, die anderen sind gar nicht so für mich, die interessieren sich so gar nicht für mich. And each generation by itself has a feeling maybe the other generation actually is not even interested in me. They're not actually really for me. Und ohne dass das so bewusst gemeint ist, denken alle, die anderen wollen gar nicht so richtig was mit mir zu tun haben und es trennt dann mehr. And without us actually meaning it, we sort of feel that each generation is actually not there for each other and we feel more separated than together. So, wir brauchen irgendwie Ideen, um einen Rahmen zu geben, mehr einander zu begegnen. So we need ideas to make a structure that we can actually meet with each other. So, ich gebe einfach ein paar Ideen, ein paar Gedanken, was man vielleicht machen könnte. So I've got a few ideas, a few thoughts what one could do. So, was wir in Meißen gemacht haben und auch immer wieder mal in Dresden war, Like when we in Meißen, we did it as well, and also we've been doing in Dresden again. wir haben Erwachsene in den Kindergottesdienst oder in die Jugendgruppe eingeladen, dass sie aus ihrem Leben erzählen. We asked adults, elderly people also to come to the children's ministry and to tell the children about what they've experienced in life. Vielleicht, wie sie zum Glauben gekommen sind. Maybe how they became a Christian. Oder wenn sie auf irgendeiner Missionsreise waren in Indien oder Nepal und haben erzählt mit Bildern, was sie erlebt haben. Or maybe they could tell about a mission trip in India or in Nepal, something about what they experienced in that country. Oder wir hatten ein Ehepaar, die waren in der Jugend und haben einfach aus ihrer Erfahrung mit Beziehung und Sexualität erzählt. We had a couple that actually visited us in the youth group and told the
people about their experiences with sexuality. Und dann haben Jugendliche oder auch Kinder dann die Möglichkeit, Fragen zu stellen. And then the youth has the possibility to ask questions. Ich weiß noch, vor einigen Jahren, wir haben ja hier die Jugendgruppe geleitet und dann hat Simon sie übernommen, der gestern übersetzt hat. Kati and a few years ago, Kati and I led the youth, and then Simon took over the youth group from us. Simon was the guy who translated last night. Und dann habe ich Simon so gefragt, na, wie läuft's so mit der Jugend? And I remember asking him, so how's it going with the youth group? Sagt er, ja, läuft gut. Wir hatten letztens eine coole Aktion. And he said, yes, it was cool. A few weeks ago, it's going well. A few weeks ago, we had a very cool event. Wir hatten in der Jugend ein Speed-Dating mit den Ältesten. In our youth, we had a speed dating event with the elderly people. Wir haben die Ältesten der Gemeinde in die Jugend. With the elders, speed dating with the elders. Ja. Also es ging darum, sich kennenzulernen, aber nicht so, wie ihr denkt. Okay. It was about getting to know each other, but not the way you're thinking now. So, sie haben sie eingeladen und dann hatten die Jugendlichen 7 Minuten Zeit, den Ältesten Fragen zu stellen. The youth invited the elders, and then they had 7 minutes. The youth had 7 minutes time to ask the elders questions. Ja, immer so, so. Ja, okay. Und als ich das gehört habe, dachte ich, wow, das ist ja cool. And when I heard that, I thought, wow, that's amazing. Ich war 10 Jahre Jugendleiter, war Ältester und ich bin nie auf diese Idee gekommen. I was an elder I was a youth pastor for 10 years and never had this idea. Und ich dachte, wow, das ist ja stark, das hätte ich mal machen sollen. I thought, wow, that was an amazing idea. I really should have tried that out. Und das kann man eigentlich, da kannst du jeden einladen und alle möglichen Fragen stellen. And with something like that, you can invite anyone and ask them all types of questions. So, vielleicht leitest du einen jungen Erwachsenenhauskreis in deiner Gemeinde. So maybe you're the leader of a young adult home cell in your church. Vielleicht könntest du eine ältere Person einladen, die irgendwas erlebt hat, was sie teilen kann. Maybe you can invite an elderly person that can share with his experience of share with you his experience. Aber ich möchte euch Älteren sagen, But I also want to say to you, the elderly generation, wenn du irgendwas hast, wo du spürst, du hast was erlebt, was jungen Leuten helfen kann, dann rede mit Kindern, Jugendleitern oder Hauskreisleitern und sag, hey, ich biete mich an. if you feel that you have something that you want to give or you want to share, then actually be active and come to the leaders of the children's ministry and of the youth or to the elders and say that you would like to share this with others. Junge Leute wollen sehen, dass Glaube in dem Alltag und der Realität wirklich funktioniert. Young people want to see that your convictions and your life with Jesus is lived in your everyday life in reality as well. Und ich denke auch bei dem Lobpreisabend Come Together oder bei Jesus Live Konferenz kann man auch mal Ältere einladen, die einen Workshop machen, um von ihren Erfahrungen weiterzugeben. And even in a praise and worship evening like Come Together, one can also invite an elderly person to share from his experience. Und ihr Erwachsenen oder ihr Älteren, And you elderly people, ladet doch mal junge Leute zum Kaffee oder zum Essen zu euch nach Hause ein. how about inviting young people Ja. to your house Ist for das gut, coffee ja? or for a meal? Ja, hier, ich krieg Daumen hoch, sehr, ja. Yes, I got some thumbs up in the back from some young people. Und fragt sie mal, hey, was machst du so? Was beschäftigt dich? And ask them, what are you doing in life? What are your interests? Ich meine, junge Leute, die wenigsten trauen sich irgendwo einzuladen. Young people, they hardly, the least of them would feel courageous enough to actually invite you to them. Was ich mal gemacht habe, ist, wo ich noch Single war und ich hab mal eine ganze Familie eingeladen mit Kindern zu mir nach Hause und wir haben zusammen Mittag gegessen und sind spazieren gegangen. When I was single, the one thing I did do was invite a family to my place for lunch, and then we did go for a walk after that. Und ich finde das so bereichernd, einfach miteinander zu reden. And it really was very enriching, just being able to talk to each other. Und ich möchte sagen, ihr jungen Leute, wenn ihr mit Älteren zusammen seid, And I want to say, you young people, when you are together with the elderly people, fragt sie doch nach ihren Gedanken, nach ihren Erfahrungen zu verschiedenen Themen. ask them what their thoughts are and their thoughts about certain different topics. Hey, wie habt ihr Beziehung gelebt? Wie seid ihr da und da mit dem Thema umgegangen?
hey, how did you actually live relationship? How did you go about certain topics? In deinem Beruf, wie bist denn du mit deinem Chef, mit deinen Kollegen umgegangen? Ich komme da nicht klar. Maybe also in your working space, how do you actually act with your boss? There's certain things that challenge me. Oder Glaubensfragen, hey, warum hast du dich taufen lassen? Oder wie gehst du mit der Versuchung um? Or even with our belief, with our relationship to Jesus, how do you go about baptism or temptation? Yeah. Ich weiß, wo ich Fragen hatte zum Thema Berufung oder zum Thema Umgang mit Sexualität, bin ich zu Älteren gegangen, um zu sagen, hey, was kann ich da tun? I remember when I had questions about my calling and also about sexuality, I actually went to elderly people to ask for advice and help. So, ihr lieben Älteren, wo kannst du gezielt auf jemand Jüngeres zugehen und dich für eine Person interessieren? So you, dear elderly people, how can you actually go to someone who's younger, specific person and show interest for their life? Und bist du auch bereit, dich von einem Jüngeren beraten zu lassen, wenn er in einem Bereich mehr weiß als du? And are you actually prepared to get counsel from someone who is younger than you if he does have more experience than you in a certain area? Und ihr Jüngeren, wo könnt ihr gezielt auf jemand Älteres zugehen und euch für die Person interessieren? And you young ones, where can you find someone who's older than you and to show interest in their life? Bist du bereit, Rat von Älteren anzunehmen? Are you prepared to take counsel from someone who's older than you? Bist du belehrbar? Are you teachable? Wenn Paulus sagt, sei ein Vorbild für die Gemeinde oder für die Älteren, When Paul says be an example for the elderly or the younger, dann meint er einen Charakter, der Jesus ehrt. then he means a character that is honoring to Jesus. Ja, kannst du dich auch als Vorbild leiten lassen, weil dann bist du ein guter Leiter. Can you actually let yourself be led as an example? Because then it means you are a good leader. Zwei Dinge noch. 2 more things. Suche mal bewusst eine Kleingruppe, einen Hauskreis mit einer anderen Generation. Look for a home cell that is of another generation. Ich weiß, vor einigen Jahren, da waren ein paar junge Erwachsene, die Folgendes gesagt haben. I know a few years ago there were a few young adults who said, Die haben gesagt, wir waren jahrelang jetzt in einem jungen Erwachsenenhauskreis und das war echt toll. they said, for years now we've been in a young adult home cell and it was really good. Aber ich habe mich jetzt entschieden, in einen anderen Hauskreis zu gehen, wo ein paar Ältere sind, weil ich einfach von der Weisheit und der Reife der Älteren profitieren möchte. But now I've decided to go to a different home cell where there are elderly people because I want to be able to profit from their wisdom and their experience. Und wenn du ein bisschen älter bist, Their vielleicht maturity, yeah. hast du die Möglichkeit, in einen Hauskreis zu gehen, wo ein paar Jüngere sind, die von dir profitieren können. And if you're also an elderly person, maybe you feel like going to a home cell or looking for a home cell where there are younger people, that they can also profit from your wisdom. Und du kannst von ihren frischen anderen Ideen And you can profitieren. enjoy their fresh ideas. Und dann in unseren Dienstteams, wo wir miteinander dienen und miteinander arbeiten, And then also in our ministry teams where we serve together and work together, sind dort die verschiedenen Generationen integriert. are there many generations that are integrated in these teams. Und ich möchte euch ermutigen, als Gemeindeleiter, als Pastoren oder Leiter von Bereichen, And I want to encourage you as leaders of churches or as a leader in a certain area of a church, habt ihr sowohl Jüngere wie auch Ältere in euren Teams. have young people and older people in your team. Im Lobpreis, sind da nur Jüngere auf der Bühne oder sind da auch Ältere? In praise and worship, are there only young people on the stage or are there also elderly people? Predigen in deiner Gemeinde nur Ältere oder nur Jüngere? People that preach in your church, are those only the elder people or maybe only the youngest? Im Kindergottesdienst, sind da nur die Älteren oder nur die Jüngeren? Or in children's ministry, are there only elder or younger? So, du kannst alle workers? Bereiche durchgehen. Habt ihr da eine Vielfalt an Generationen? And you can go through every area and have you got great variety, variety from different generations. Ich habe noch ein Beispiel von Timotheus, aber das werde ich jetzt nicht mehr bringen. I've got one example from Timothy, but I won't bring that example. Ich verweise auf den Workshop mit Ryan. I'll say go to the workshop with Ryan. Aber ich finde, gerade diese Beziehung Paulus-Timotheus ist so genial. But I just feel that the relationship with Paul and Timothy, between
them is very, very special. Paulus sendet den Timotheus für ihn, um eine Sache zu klären. Paul sends Timothy for him to clear up something. Und weil sie so eine vertrauensvolle Beziehung hatten, konnte sich der Paulus auf den Timotheus verlassen. And because they had a trustworthy relationship, he could rely on him. Und ich wünsche mir, dass ältere Generationen, den Jüngeren, sie ausbilden kann und dann freisetzen kann für die Aufgabe, selbstständig zu tun. And I really would, I would love to see the older generation really equipping the younger ones and then sending them off and trusting and knowing that they can do it by themselves. Aber auch, dass die Jüngeren bereit sind, die Älteren zu hören und zu sagen, yo, ich mach das. But also that the young ones are willing to hear from the elderly people and also to say, yo, I'll do that. Und was ich festgestellt habe, wir sagen ja immer gerne so als Wert in unserem Netzwerk Beziehung vor Funktion. In our network, we like to say relationship before function. Ich glaube, wenn da eine tolle, vertrauensvolle Beziehung zwischen Jung und Alt ist, And I believe that when there's a good relationship between the young and the old, dann führt Beziehung zur Funktion. then relationship will lead to function. Wenn wir einander vertrauen, dann können wir auch einander Aufgaben freisetzen. If we really trust each other, then we can also set different tasks in different areas free. Und ich möchte das gerne jetzt noch ein bisschen praktischer machen. And I want to make this a bit more practical now. Und ich möchte gerne mit euch ein Interview haben. And I want to have an interview on the stage. Und ich habe zwei liebe, tolle Menschen aus verschiedenen Generationen. Two amazing people out of different generations. Und die möchte ich gerne mal befragen, And I want to ask them different questions. wie sie das erleben, Hand in Hand miteinander zu arbeiten. How they experience it to work together hand in hand. So, ich bitte mal den Johannes und den Ronny nach vorne. I'd like Johannes and Ronnie to come to the front. So, ihr könnt ihnen mal einen Applaus geben hier. You can give them a round of applause. Hey, schön, dass ihr dabei seid. Great to have you here. So, Ronny habt ihr schon gesehen. Ronny leitet den Lobpreis hier in der Gemeinde. You've seen Ronnie leading the praise and worship here in the church. Und dann haben wir Johannes. And then we have Johannes. So, und die beiden haben zusammen im Lobpreis für eine lange Zeit zusammen gespielt. And together they played in a praise and worship team for a long, long time. So, und das Besondere bei den beiden ist, And that's what's special about them. so Johannes, du bist etwas älter als Ronny, Johannes, you're a little older than Ronnie. bisschen. Und du bist Profimusiker im Orchester. Johannes is a professional musician in the orchestra. Genau. Und hast quasi unter der Leitung von Ronny hier im Lobpreis mitgespielt. And under Ronnie's leadership, you played in his team here in the praise and worship of the church. Genau. Und Ronny ist halt etwas jünger. And Ronnie is a little younger. Er ist kein Profimusiker, He's not a professional musician, aber er hat den Lobpreis geleitet. but he led the praise and worship. Ja, und ich fand das einfach eine sehr interessante und spannende Konstellation mit euch. And I thought that this constellation was just very interesting. Und ich wollte einfach mal starten mit dir, Johannes. Start with you, Johannes. Bin ich das, der hier so summt? Ja, ihr müsst einfach sagen und dann wir machen weiter. Okay. Ich wollte dich fragen, Johannes, wie war das für dich? Oder fragen wir erstmal so. Was habt ihr beide für Instrumente gespielt? What instruments did you play? Geige. I played the violin. Ich singe und spiele Gitarre. I sing and play the guitar. Und wie lange habt ihr zusammen im Team gespielt? How long did you actually play together in a team? Ja, reichlich 3 Jahre. Yeah, three years. Und wie häufig habt ihr gespielt? Wie war euer Rhythmus? And how often did you play together? In der Regel einmal im Monat oder alle 4 Wochen, aber auch zu den Gebetstreffen und so, da gab es verschiedene andere Sachen zwischenrein auch noch.
Normally it was once a month, but then there were different things like prayer meeting where we also played together every now and then. So Johannes, wie war das für dich als Älterer, gleichzeitig als Profimusiker, sich Ronny als Jüngeren und Nicht-Profimusiker unterzuordnen? Johannes, how was it for you as an elderly person but a professional musician to actually be under the leadership and to submit to Ronnie's leadership as a younger person who's not a professional musician? So, was war aus deiner Sicht bereichernd und was war auch vielleicht manchmal herausfordernd? What was enriching and what was maybe challenging? Und wir bleiben mal alle ganz ehrlich. Ja. And we want to be very honest with each other. Also ihr könnt mich auch hinterher noch fragen. Also erst einmal, es waren so viele Fragen jetzt auf einmal, wie war es für mich? There were many questions at once. Let me just think about how it was for me. Es war für mich leicht. It was actually very easy. So eine wertschätzende Person ist, so eine wertschätzende Art hat, die es einem von vornherein leicht macht. Und zweitens war es mir leicht, weil ich durch meinen Beruf im Orchester reingewachsen bin, mich einzuordnen. Ein Orchester funktioniert nur. Sorry. Alles gut. Ja, erstens war es leicht, weil Ronny... Englisch. It was easy because Ronnie is a person who's very appreciative and he shows appreciation in a very special way. And the second point is to be in an orchestra. And I've forgotten that. Ja, im Orchester, ich bin es durch meinen Beruf seit 1977 bis 2018 gewöhnt, dass ich mich einordnen muss. I'm used to the fact that I have to fit in and I have to submit in an orchestra. Ein gutes Orchester, und das ist für mich das Interessante, da gibt es sehr viele, es kann man sehr gut als Metapher für Gemeinde, wie es strukturiert ist, wie es aufgebaut ist, wie die Leitungsebenen arbeiten, kann man sehr gut nehmen. The orchestra is also a good picture of a church with the different areas and the structure and the instruments that have to play together. Ich würde da auch gar nicht so sehr gerne von Unterordnen sprechen. I don't really want to speak too much about submission. Ich denke, ein gutes Orchester funktioniert dann, wenn jeder voll und ganz sich an seinem Platz einordnet. I think a good orchestra functions well when each person can really take his place in the orchestra. Ja, auch mit ganzem inneren Engagement sich einbringt. And is able to be committed with his instruments. Und dann im Zweifelsfall, wenn man mal uneins ist, wie interpretiere ich jetzt das und das, dann muss man sich auch mal unterordnen. And then if one maybe then it comes to a conflict, or if one thinks, okay, I would have done something differently in that area, then you would have to submit. Wenn ich mich gern einbringe, ist Unterordnung kein Problem. But if I like to be committed, then it's not a problem for me to submit. So, Ronny, wie war das für dich? So, du hast dann Johannes, wie gesagt, Orchestererfahrung, etwas älter als du, und doch warst du eingesetzt, das Team zu leiten. So, wie war das für dich? Was war da bereichernd? Was war da herausfordernd? Yeah, Ronnie, to ask you, how was your experience having Johannes in your team as a professional musician and you being the leader? What was enriching and what was challenging? Fangen wir mit den Herausforderungen an. I'll start with the challenges. Ja, herausfordernd, denke ich, sind in der Musik Kulturen, und da zeigt sich das. Mit welchen Liedern ist man zum Beispiel aufgewachsen? Yeah, maybe the challenge in music we have different cultures, and we grew up in different cultures or generations. So we have to see, okay, what type of music then do we actually play as a team? What are we used to? Type and Songs. What type of music and what songs do we play? Yeah. Und Johannes kam öfter zu mir und hat mir wieder Lieder vorgeschlagen, zum Beispiel, die er gerne wieder einführen möchte. And Johannes often came to me and showed me different songs that he wanted us to sing again. Und was ich mir davon mitgenommen habe, war dieses Herz dahinter, für ein Lied etwas zu verbinden, Erinnerungen zu verbinden, auch einen eigenen Glaubenskampf zu verbinden.
And I also, what his heart behind that was that he could combine different experiences and feelings that he had with a certain song, and with his whole heart, he wanted us to sing those songs. Darüber haben wir öfter geredet und ich habe so gemerkt, gerade durch seine Erfahrung im Orchester, dass er vieles musikalisch viel besser beschreiben kann und auch Tonarten und Dinge festlegen kann, viel schneller als ich das kann. So we spoke about those songs quite often, and then I also noticed that through his experience in the orchestra, he was very professional in the way that he could find different chords and change chords and for different songs. Und ich hab für mich gemerkt, dass ich durch Johannes, wirklich durch unser Zusammenmusizieren, eine ganz neue Vorstellung von diesem Begriff Ehrenamt bekommen habe, das in Deutsch ein schönes Wort ist. And through working together, I got a new picture of what it actually means to do something. Volunteering. To volunteer, a volunteering task, yeah. And the German word is more honor function. Yeah, an honoring function, yeah. Und das habe ich durch Johannes ganz oft gemerkt, dass er, wenn er reinkam in den Lobpreis am Sonntag früh, ich habe immer gemerkt, sein Herz dahinter, er hat Leute sehr Ermutigt. Ermutigt, genau, sehr ermutigt. Ich habe, als er früh ankam am Sonntag, when he came on the Sunday morning, he said, he came and he was really able, with his heart, he was fully there and he was able to really encourage us. Und ich hatte nie einen anderen Musiker, der zu einem Schlagzeuger hingegangen ist am Morgen und gesagt hat, hey, das wird heute großartig. I've never known another musician that goes, when he arrives, he goes to the drummer and pats him on the shoulder and says, this is going to be fantastic. My son is a drummer and my grandchild just now Mein Sohn ist Schlagzeuger und mein Enkel auch. Also wir hatten, was ich gemerkt habe, ist, es ist Potenzial da zu Konflikt. I did notice in this time that there is potential for conflict. Und was wir dann gemacht haben ist, und was mir auch wichtig war, dass man sich öfter persönlich getroffen hat. Und das haben wir gemacht. And I noticed that it is very helpful to meet personally, and we just, other than outside of church and outside of this praise and worship function, and that's what we did do. Und Johannes hat uns, also meine Frau, mich eingeladen oder hat mich dann eingeladen. Wir sind spazieren gegangen zusammen und das war einfach so hilfreich, sich persönlich kennenzulernen. Johannes invited my wife and myself to his place, and at times he invited me and we went for a walk together or did a hike together. Wenn ich darf, würde ich gerne nochmal zurückkommen darauf, dass ich ältere Lieder gerne vorgeschlagen habe. I'd like to come back to the point that the fact that I did suggest old songs. Ich denke, das ist zum einen wichtig, weil wir ja Gottesdienst für alle Generationen machen wollen. On the one hand, I think it's important because we want to have a church of many different generations. Wirklich die ganze Gemeinde mitzunehmen. To be able to pick up each person. Und dann möchte ich den Vorschlag bringen, and then I want to make a suggestion. Mal drüber nachzudenken. Es steht im Epheserbrief wie im Kolosserbrief, dass Paulus schreibt, werdet voll Geistes, indem ihr singt Psalmen, Hymnen, geistliche Lieder. And then in Colossians and Ephesians it says, become full of the Holy Spirit in singing hymns, psalms and spiritual songs. Die Psalmen waren damals Jahrhunderte altes Liedgut. The Psalms, for hundreds of years, Psalms were songs that were sung. Die Hymnen, das war der Mainstream. The hymn was the mainstream. Und ich bedauere, dass selbst jetzt sehr wertvolle Lobpreislieder aus den 90er Jahren, 80er Jahren leider schon in Vergessenheit geraten sind. And I get quite sad that some of the main songs out of the 90s have been forgotten. Und dann diese geistgewirkten Lieder, dieses prophetische, und da bin ich sehr dankbar, das konnten wir sehr gut in Verbindung bringen. And also I da am konnten wir uns thankful gegenseitig that ermutigen. with Ronnie we were able to chat about it and then find a compromise. Für mich war wichtig zu lernen, das nicht als Angriff zu sehen,
Nochmal bitte. Für mich war wichtig zu lernen, das nicht als Angriff zu sehen, For me, it was important to not see it as an attack, mehr als, und Johannes hat es auch immer geschafft, als Vorschlag zu formulieren. but more as a suggestion, and that's what he did do in love. Und dann haben wir zum Beispiel auch mal ein älteres Lied einfach zusammen gemacht, weil ich gesagt habe, hey, wenn Johannes das Herz hat dafür, vielleicht hat das eine besondere Power. And sometimes we did do an older song, and I thought, okay, if it's on Johannes' heart, then maybe it will have a certain power behind it. Vielleicht so als letzte Frage wäre, was würdet ihr jetzt aus eurer persönlichen Erfahrung sagen? The last question is, what would you say out of your own experience? Was ist wirklich so die Chance, der Benefit, wenn verschiedene Generationen konkret zusammenarbeiten und dienen? What is the benefit of many generations working together and serving together in ministry? Was würdet ihr aus eurer Sicht jeweils sagen? What would you say, each of you? Also ich würde sagen, einerseits, dass dieser Erfahrungsübertragung I would say that through him showing me and giving me his experience, hat etwas sehr Initiierendes. Also das ist wie so ein Schub, der persönlich kommt. it's something that brings a good push and an initiating type of push, which was positive. Und es ist einfach eine Sache, wo man charakterlich total wachsen kann And it's something where one really grows character-wise. und Geduld zu lernen miteinander. And also learn Amen. where one grows in patience with each other. Ja, Und ich glaube, dass es bewusst so sein sollte, dass unsere Dienste darauf angelegt sind, für alle Generationen wirklich die reinzulassen. Und das ist beim Lobpreis tatsächlich schwierig. And I do think that is how it's meant to be, that all generations really can work together. And in praise and worship, it is difficult. Ja. Also die Songs, die geschrieben werden, man braucht ein gewisses Level, das zu spielen, aber auch man muss die sich anhören. Und deswegen denke ich, dass es gerade im Lobpreis sehe ich es sehr schwierig. With the songs that are written and the songs that are played, one needs to listen well and think about it. And so that's why for different people may be difficult. Aber es ist ein unglaublicher Schatz, wenn man die Leute mit verschiedenen Generationen und Erfahrungen dabei hat. Ihr habt es heute früh einfach selber gehört, Saxophon oder was auch immer. But it is a great treasure when one does manage that. And you also heard it this morning with the saxophone. It was such an enrichment for the team. ja, ich denke, es kommt qualitativ praktisch, aber auch von der Freiheit, offen zu sein für das Wirken des Geistes, mehr raus. I think with the quality, practically, it is very positive for the whole team, and then also in freedom and also spiritually. In the end, there's just more comes out of it, being mixed generation. Man redet ja heute so modern von Synergieeffekten. One speaks in the modern world from synergy effects. Ja, ich denke, es kommt einfach, es ist eine Chance, dass viel mehr Frucht wächst. Es ist einfach eine Chance, wenn Generationen zusammenarbeiten, dass viel mehr Frucht wächst. It's just a great chance when more generations work together that much more fruit comes out of it. Super, vielen Dank. Thank you.